Das Schnarchen ist ein sehr, sehr häufiges Phänomen, sowohl bei Männern als auch bei Frauen. Schnarchen per se ist ja nicht unbedingt krankhaft. Und nicht selten kann es zu partnerschaftlichen Konflikten kommen, weil der Partner es einfach nicht mehr erträgt, sich das Ganze nachts anzuhören. Es fehlt kein Tag in der Praxis, wo man nicht angesprochen wird von seitens der Patienten: Herr Doktor, ich habe Schnarchen, wie können Sie mir helfen? Dr. Ivasi, Hals-Nasen-Ohrenheilkunde. Dr. Sohail Bejati, Innere Medizin und Kardiologie. Schnarchen an sich ist nicht gesundheitsschädlich, kann aber sehr wohl, wenn es zusammen auftritt mit Aussetzern der Atmung, sogenannte Apnoe-Phasen, dazu führen, dass eben Begleiterkrankungen auftreten können, die wir als Internisten sehr, sehr häufig sehen. Nicht selten kommt ein Patient mit der Erstdiagnose eines Bluthochdruckes, hat aber ein sogenanntes Schlafapnoe-Syndrom als Ursache. Und da man eben auch den Bluthochdruck adäquat behandeln muss, so muss man auch das Schlafapnoe ordentlich diagnostizieren und eben mitbehandeln, wenn man den Blutdruck gut behandeln möchte. Wie kann ich jetzt eine Schlafapnoe diagnostizieren? Naja, selber ist schwierig. Außer man hat einen Partner, der einen 24 Stunden beobachtet und vor allem in der Nacht einen nicht aus den Augen lässt. Abgesehen davon, dass die technischen Möglichkeiten fehlen. Der Hals-Nasen-Ohrenarzt kann durch eine gezielte Hals-Nasen-Ohrenärztliche Untersuchung mögliche anatomische Ursachen für die Schlafapnoe feststellen. Nicht selten liegt eine behinderte Nasenatmung vor. Manchmal ist ein schlaffes Gaumensegel die Ursache für die Entstehung der Schnarchgeräusche. Auch vergrößerte Gaumenmandeln können durchaus die Ursache vom Schnarchen, aber auch Schlafapnoe sein. Heutzutage gibt es sehr, sehr moderne Möglichkeiten, eine Schlafdiagnostik auch ambulant bei sich zu Hause durchzuführen. Dabei werden Hightech-Geräte mit vielen, vielen Sensoren in der Nacht angelegt, die viele, viele Parameter registrieren und einem die Möglichkeit geben, als Arzt oder als Spezialist eben eine Schlafapnoe zu diagnostizieren. Bewährt hat sich auch die Schlafendoskopie, welche eine gezielte Diagnostik von Einengungen im Bereich der Luftwege erlaubt. Je nach Ursache der Einengung im Bereich der oberen Luftwege bestehen verschiedene konservative wie auch operative Behandlungsmethoden zur Verfügung. Zu den Therapien gibt es die Begleittherapie, die eben die Internisten übernehmen. Dazu zählt auch die Maskenbeatmung in der Nacht. Eine behinderte Nasenatmung sollte immer vorher beseitigt werden. Es gibt durchaus gute operative Methoden, um eine dauerhafte Verbesserung der Nasenatmung herbeizuführen. Liegt zum Beispiel ein zu schlaffes Gaumensegel vor, so gibt es durchaus minimalinvasive Methoden, um eine Straffung des Gaumensegels herbeizuführen. Bei ausgeprägt vergrößerten Gaumenmandeln bzw. Tonsillen kann man sogar eine Tonsilektomie in extremen Fällen empfehlen. Eine relativ neue Möglichkeit ist die Implantation von Zungenschrittmachern, die in bestimmten Zentren angeboten werden.